Ja, machen wir das gleich mit den Haaren? Ich gehe gleich aus der Diener, der da fertig ist. Ja, gib mir deine Nummer, gib mir deine Nummer. Wer will die Haare? Vor die, genau, vor die Haare. Wenn du uns konstruierst. Der Schwarzmann? Da musst du. Ich geh auch noch mit 2000 drauf. Also 5000 für eine Woche mit pinken Haaren. Aber die langen Jus-Haare, Mann. Scheiße. 3, 2, 3, 2, 6, 8. Okay. 5, 3, 2. 5, 3, 2, alright. Wie heißt du? Nenn mich AJ. AJ heißt du. Weil ich Ayosha heiß und die meisten nämlich AJ. Ich hab geschrieben, Kopf, blond Haar. Alright. Also 6000 Dollar. 6000 Dollar für pinke Haare, die ihr euch aussuchen. Warum nicht? Genau. Igel, was geht? Hey, hast du gehört, was wir jetzt machen? Ne. Der bekommt 6000 Dollar und wir dürfen die Haare aussuchen und die würden pink. für eine Woche und der muss jeden Tag bei uns in die Hut vorbeikommen. Oh Mann ey. Und was? Jo, was geht's, Steven? Die Königin, die haben was vor mit mir. Die haben einen Musikwunsch. Die haben einen Musikwunsch. Was habt, was, was, was wünsch ich euch denn? Äh. Ich hab... Also, ich, ich hätt schon mal gesagt pink. Ja, ja, pink haben wir ja. Das oder das? Das ist klar. Ey, das ist doch cool. Das Helle. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Ja, wir müssen das ja mit dem Afro singen. Dann können wir noch keine Frage nehmen. Ich weiß nicht, die Dame. Die Dame, die ist sympathisch. Die darf entscheiden. Ob das oder das? Das Helle. Das hier. Das hier. Das geht ja aber schon ins Rot über. Alright. Och. Das. Das. Das sieht aus wie ein Hirn, Alter. Mach mal, mach mal da Haare. Ich wollte gerade sagen, mach mal Haare dazu. Dann dreh dich mal zu uns. Ja, genau. Das wäre ja passend. Das ist so. Wie sieht dein Chief? So sieht doch dein Chief aus. Mach mal zurück. Der hat doch, der hat doch den Haarschnitt, ne? Nee, wir haben neuen Chief. Pass auf, jetzt kommt gleich der Apache-Frisse. Ja, der ist schön. Aber der, aber ich warte auf den Apache. Komm, den nehmen wir. Dener? Ja. Ah, okay. Von mir aus. Das oder das? Ja. Bila, pink oder rosa? Herr Pink. Dieses Rot. Dieses hier. Ja. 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 Na gut, dann nehmen wir das. Ja. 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 Wie soll der mit dem Hut aussehen? Mal gucken. Äh. Ja. Dann lassen wir mal. Ja. Was war's mit dem Hut? Ah, scheiße. Ja. Eine Woche sind 6000. Ja. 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 Deine Polizeikontrollen werden auf jeden Fall jetzt amüsant. Okay. So, jetzt genießt einfach mal den Nebel, den Ausblick und den Scheißstrand und hört halt der Lied genau so und ihr müsst das einfach nur füllen. Kann sein, dass es immer herkommt, dann können wir die Wattwürmer sammeln oder so, Mann. Alright, jetzt geht es einfach und einfach in die Ruhe. Vielleicht wollt ihr ja mit singen. Entspannt euch heute mal für heute. Scheiße. Ach, das ist doch nicht drin. Füllt ihr den Tee? Füllt ihr den Tee? Ja. Und einen nassten Arsch dazu. Füllt denn Tee? Ja. Den Tee, die rincht sich mal um, die war ein Scheiße. Oh, ist das geil, ey. Jetzt sind wir im Kopf und machen Yoga, Alter. Ich kann mich für einen falschen Film machen. Das geht so. Making cake? Ja? Muss man Yoga wechseln, mach. Ja, warte, warte, warte kurz. Wollte, dass du da nachsehen, ne? Ja? Wuuuuh! Fun! Okay, entspannen euch alle, ey. Ja, das ist die erste Mal. Ja, das ist die erste Mal. Ja, das ist die erste Mal. Na mal, die ströte sogar. Na mal. Ja, das ist die erste Mal und schafft eine Runde. Und dann schlotzt sie, wie die Gläte sich wieder gerne. Und dann schlotzt sie, wie die Gruppe mitsch. Ja, das ist die neue Überselung. Ja, das ist die erste Mal. Da-dab-de-dab-da, da-de-dab-da ich steh hier mit meinem freund der macht mit seinen Gitarre Musik und ich versuch noch ein bissen die Musik zu lernen Weil ich weiß nicht, was ich singen soll Aber das wird toll Ähm, Kaffee Was lacht ihr euch hier an kaputt, Alter? Ich konnte es nicht mehr aushalten, Mann Ich fand ein Solo- Also, nee, es kann ein Solo schon gewesen Zugabe, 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 Zugabe Warte, ich spiel Schlagzeug Den Schlagzeug ein bisschen leiser und die Gitarre ein bisschen lauter Ich spiel ja gerade Gitarre oder was? Ja, der spielt auch so leise Gitarre, dass man das nicht hört Das ist schwer für mich Okay, das passt nicht Den ist ein bisschen komisch, aber Den kriegt man schon reden Ja, Mann Den ist echt komisch, nein, das passt nicht Wie im falschen Film Richtig schwer, aber versuchen wir Ich fahre mit meinem Trecker Über den Ecker Und Keine Ahnung Schaffe Ich kann dem nicht auf der Musik Dem ist zu schwer Ich habe mich verliebt Guck, die macht Siehst du Karbenblut Bitte fahre ich über den Highway Ganz schnell und durstig Denn den Autoschluck wie Benzin Hade, Hade I heard it was a secret O2-Tune Der Nix für mich, stay in 90s High Beats und schleicht mich in dein Kopf Setz mich auf dich ab, als wäre ich Ugo Boss Mach weiter, nichts weiter und gleite auf dem Beat Ganz wie Schnee, als fahre ich grad ski Nimm die Energie, erzeug Harmonie wie noch nie Lad die Batterie, explodier in die Szenerie Easy wie im Rap, Sympathie, Lotterie gewinnst du nie Therapie für deinen Kopf Drück die Kippe aus, verliere nie mein Ziel Das Ventil funktioniert, die Luft ist noch nicht raus Kipp's nochmal nach und lehn's nicht zurück Der Beat in deinem Kopf, einfach verrückt Deine Augen gehen zu, gute Nacht, große Welt Du hältst die Proportionen, dein Leben meint's nicht monoton Bis zum nächsten Mal, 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 bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.